What's going on, guys? This is Thales TV and this is the Archie prank. Archie! Sonst geht's. Hast du Taschentuch vielleicht? Nee, das ist schon in meinen Haaren. Hast du ein Taschentuch vielleicht, bitte? Coole Häuser, ne? Geht's so, oder? Ja. Ich bin ein bisschen erkältet. Was denn? Tut mir leid, Was ist das da? Was? Wollte mir jetzt gerade die Hand in die Hand. Das ist ein Spaß, Mann. Das ist Wasser. Das ist Wasser. Tut mir leid, ne? Junge, kann ganz fies enden. Ja, tut mir leid. Spaß, ne? Nee, überhaupt nicht. Tut mir leid. Alles okay? Mal, bist du bescheuert oder was? Warum? Was denn? Ja, was warum? Ich musste niesen. Tut mir leid. Ja, nie Mutter nicht. Weil das ist Tut mir leid. Ja, was tut mir leid, doch. Da musst du aufpassen. Ich bin erkältet. Ja, aber ist mir scheißegal. Du kannst deine Gesicht der andere Seite machen. Du bist so ein sozialer Typ, ey. Ich habe noch nie so einen sozialen Mensch gesehen, ey. Du sollst deinen Mund zu haben, doch. Tut mir leid. Berner. Ja. Egal, was soll denn das, Mann? Tut mir leid. Kannst du deine Hand davor halten? Du hast mich richtig hier angespuckt jetzt. Das ist scheiße, Mann. Archie! Alter, geht's noch voll in den Nacken rein? Tut mir leid. Was war das denn? Ich hab genießt. Glaube ich dir. Danke. Hey, Schwein, Was denn? du bist eine Sau, Warum? weil du mich angespuckt hast. Die Ganzen. Pass doch auf. Ferkel. Noch angemäßt hier, das Wie bitte? meine Haare sind richtig nass geworden. Tut mir leid. Ich habe ein bisschen Ja, Schnupfen man heute. muss ein bisschen aufpassen, wenn Leute da gehen und die nicht so anniesen. Also das finde ich irgendwie eklig. Tut mir leid. Hau ab, du!